السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये दिन कादियान में जलसा सालाना के दिन है. कल से इंशाअल्लाह ताला कादियान का जलसा सालाना शुरू हो रहा है. इसी तरह in diesen Tagen findet die Jalsa Salana in Qadian statt und ab morgen beginnt inshallah die Jalsa Salana von Qadian. Genauso ist heute in Australien der erste Tag der Jalsa Salana und ebenso in den USA, in der Jalsa Salana der Westküste der USA. Da der Zeitunterschied herrscht, wird es wahrscheinlich in einigen Stunden dort losgehen. Und auch in einigen anderen Ländern wird es in diesen Tagen Jalsa Salanas geben oder bald Jalsa Salanas werden dort stattfinden. Möge Allah alle diese Jalsas segnen und uns vor dem Übel der uns übelgesinnten Menschen bewahren. Die Jalsa Salana von Qadian insbesondere hat eine besondere Wichtigkeit, da diese Jalsa Salana in der Stadt des verheißenen Messias al-Islam stattfindet und der verheißene Messias al-Islam hatte dort durch das Geheiß Gottes mit der Jalsa Salana begonnen. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu hat in seinen verschiedenen Ansprachen und Reden über die Jalsa Salana uns auch über jene Zeit informiert, die Zeit des verheißenen Messias al-Islam war und der Beginn der Jamaat war. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu hat auf der einen Seite die Jalsa Salana des verheißenen Messias al-Islam beschrieben und auf der anderen Seite auch einige Offenbarungen genannt, wie Allah einige Offenbarungen in Bezug auf diese Tage gesandt hat und diese Offenbarungen in diesen Tagen der Jalsa Salana erfüllt hat. Es gibt einige Offenbarungen, die über die Zukunft berichten, aber auch solche, die einmal in Erfüllung gegangen sind und noch einmal in Erfüllung gehen oder gehen werden. Ich werde in diesem Zusammenhang einige Zitate des zweiten Kalifen Hazrat Muslim präsentieren. Über eines der ersten Jalsa Salana sagt Hazrat Muslim über seine Eindrücke, die er in dieser Kindheitsphase über die Jalsa Salana hatte. Das ist im Jahre 1936, als Hazrat Muslim darüber berichtet und sagt, vor etwa 40 Jahren, dort wo in Qadian
die Madrasa Ahmadiyya, also die alte Schule von Qadian, vorhanden ist. Dort gab es, Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, zur Zeit unserer Vorväter war dies eine unbebaute Stelle, eine weite, unbebaute Stelle, und dort konnte auch ein Stier mit einer Karre fahren, und als die Regierung dort etwas bebaute, gab es ein Stück Land, das der verheißene Messias al-Islam erwarb, um dort ein Gästehaus zu errichten. Das war ein größerer Bodenbereich, und Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, ich kann nicht sagen, ob das Jahr 93, 94 oder 95 war. Es war ungefähr diese Zeit, und es war Dezember, diese Tage, und auch dieses Wetter und dieser Monat, und einige Menschen, die noch nicht Ahmadis waren, weil die Jamaat noch nicht als Ahmadiyya Jamaat berühmt war. Dieser Name Ahmadi Jamaat wurde im Jahre 1901 gegeben, und davor gab es nicht diesen Namen Ahmadiyya Jamaat, aber die nannten sich zwar nicht Ahmadis, aber sie hatten genau diese Ziele, dass sie nach Qadian kamen, und das Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, ich kann nicht sagen, ob die ganze Jalsa dort stattfand oder auch ein kleiner Teil der Jalsa dort stattfand und einige Teile der Jalsa in der Moschee stattfanden, denn ich war damals 7 oder 8 Jahre alt, sagte Muslim Maud radhiyallahu anhu, und ich kann mich nicht an die Details erinnern. Ich wusste damals nicht, was die Bedeutung dieser Jalsa war, aber ich weiß, dass ich dort die Menschen sah, wie sie sich versammelten, und ich lief umher und spielte dort, und Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, für mich war es ein Grund der Verwunderung, dass dort Menschen sich versammelt hatten an dieser Stelle auf dem Boden, und dort gab es ein Tuch, welches ausgebreitet war, und der verheißene Messias al-Islam saß auf diesem Tuch, und drumherum gab es Menschen, die in dieser Jalsa Salana, an dieser Jalsa Salana teilnahmen. Also Muslim Maud sagt, es kann sein, dass ich mich falsch erinnere und es nicht ein Tuch war, sondern mehrere oder 2 Tücher waren, aber ich kann mich ungefähr daran erinnern, dass es nur ein Tuch war, und auf diesem einen Tuch saßen einige Menschen, vielleicht waren es 150 oder 200 Menschen, und mit den Kindern waren es vielleicht 250 Menschen, und also der verheißene Messias al-Islam hat diese Anzahl auch veröffentlicht. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, es war 1 oder 2 Tücher, aber so viel Platz war nur vorhanden für diese Jalsa Salana, und also Muslim Maud sagt, dieser Platz war so groß wie dieses Stage, das damals vorhanden war, die Bühne. Also Huzur sagt, dass heutzutage die Bühnen sogar noch größer geworden sind. Also Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, dass es wurde 3-mal der Platz dieses Tuches geändert. Erst wurde es an einer Stelle ausgebreitet, dann musste man an eine zweite Stelle ausweichen. Nach einer kurzen Zeit musste man wieder auf eine dritte Stelle ausweichen. Und beim 3. Mal sogar musste man dieses Tuch dort wegnehmen und weiter entfernt ausbreiten. Also Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, wegen des Kindesalters kann ich nicht sagen, ob die Menschen diese Leute daran hinderten, dass sie hier sich setzen sollten, oder ob es einen anderen Grund war, warum dieses Tuch und dieser Platz ständig gewechselt wurde. Aber wie dem auch sei, 2 oder 3 Mal wurde dieser Platz geändert. Huzurian radhiyallahu anhu sagt, heutzutage sind auch einige Menschen dort in Qadian, und vielleicht können sie den Zustand von damals nicht nachvollziehen. Heute gibt es eine große Jalsa durch die Segnungen Gottes, welches auch mit 4 Wänden umzaunt ist, und dort gibt es auch die Bestrebung, dass dort für gute Sitzmöglichkeiten gesorgt ist. Aber im Jahre 1936 berichtete Muslim Maud radhiyallahu anhu über diesen Zustand, und danach ist Qadian immer weiter fortgeschritten, auch Qadian nach der Teilung Indiens. Es gab auch eine Zeit bei der Teilung Indiens, dass nur Darul Masih und einige Häuser da waren, wo die Ahmadis lebten. Es gab sogar nur ein paar 100 Ahmadis, die dort lebten, und alle mussten fliehen. Und die Ahmadis
diese wenigen Ahmadis, die dort da waren, waren auch sehr schwach, was ihre Situation angeht. Aber durch die Segnungen Gottes sehen wir, dass Alhamdulillah in Qadian wieder Fortschritt herrscht und Leute, die dorthin gehen, die das erste Mal dorthin gehen, junge Menschen, die dorthin gehen, oder Menschen aus dem Ausland, die dorthin gehen, sehen diesen Fortschritt. Aber die Geschichte, wenn man in der Geschichte schaut, dann sieht man, dass Allah uns mit Segnungen überschüttet hat. Heute auch die Menschen von Rabwa werden bedrückt, sich daran erinnern. Aber sie sollten wissen, dass die Situation nicht immer gleich bleibt. Inshallah werden dort auch die Zustände sich ändern für die Jamaat. Und dort werden inshallah auch neue Dinge gebaut werden und neue Zeiten werden kommen. Aber die Menschen von Rabwa sollten sich um Gebete kümmern. Die Menschen in Pakistan sollten sich um ihre Gebete kümmern. Allah sagt, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Zeigt nicht Schwäche und seid nicht betrübt. Denn wahrlich, ihr seid es, die siegen werdet. Und ihr seid, nur dann werdet ihr siegen, wenn ihr wahre Gläubige seid. Das heißt, der Glaube und die Gebete, der Nachdruck auf die Gebete sind es, welche die Segnungen Gottes zu sich ziehen und die Situation der Welt und die Situation an sich ändern lassen. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu sagt dazu weiterhin, dass die Menschen, die dort versammelt waren und von einer Stelle auf die andere bewegt wurden, dass sie das Ziel hatten und dachten, dass der Islam sehr schwach geworden war. Und sie waren die Menschen, versuchten, das Licht des Islams auszulöschen, das Licht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auszulöschen und Finsternis herrschen zu lassen. In dieser Welt von Milliarden Menschen, damals waren es 1-2 Milliarden, gab es 200-300 Menschen mit armen Kleidern, wovon wenige Menschen waren, die man nicht mal als durchschnittliche Menschen bezeichnen konnte, was ihre finanzielle Situation angeht. Sie versammelten sich mit dem Ziel und mit dem Zweck, dass sie die Fahne des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welche von dem Feind, von den Gegnern gestürzt wird, dass sie diese hochhalten werden und immer gerade halten werden und sich selbst auflösen werden, aber niemals diese Flagge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam abstürzen werden lassen. Gegen diese Milliarden Menschen gab es 250 Menschen, die bereit waren, sich zu opfern. Im Jahre 1895, 96. Auf ihren Gesichtern stand genau das, was auf den Gesichtern der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf der Schlacht von Badr stand. Die Gefährten von Badr sagten zu dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: O Prophet Allahs, sicherlich sind wir schwach und der Feind hat Stärke, aber er wird nicht zu ihnen gelangen, solange er unsere Leichen nicht unter seinen Füßen zerdrückt. Und ihre Gesichter zeigten, dass sie keine Menschen waren, sondern sie waren lebendige Leichen, die aufgrund ihres Wesens die Ehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seinen Glauben und seine Religion verteidigen wollten und die letzte Bemühung dafür unternehmen wollten. Die Menschen, die ihnen zusahen, lachten und spotteten und waren verwundert, was diese Menschen denn anrichten wollen. Also Muslim radhiyallahu sagt, es waren 1 oder 2 Tücher, auf die diese Menschen saßen, aber mehr nicht. Es waren so viele, wie auf dieser Bühne Platz nehmen können. Und ich kann nicht sagen, warum, aber ich weiß, dass diese Tücher 3-mal getauscht wurden.
dieses Tuch dreimal getauscht wurde. Die Menschen sagen, sagt das Muslim über Hazrat Yusuf a.s., als Josef a.s. in den Basaren von Ägypten verkauft werden sollte, gab es eine alte Frau, die 2 Wattesäcke mitbrachte und meinte, dass sie ihn dadurch abkaufen wolle. Wenn die Menschen der Welt diese Geschichte sich anhören, lachen sie, aber die Menschen mit spiritueller Begabung weinen, denn in ihren Herzen kommt die Ehre auf, dass dort, wo etwas geehrt werden sollte, dass dort der Spott der Welt keine Rolle spielt. Aber ich sage, dass Josef ein Mensch war und seine Fähigkeiten waren nicht einmal zutage gekommen, er war ein Kind. Seine Brüder hatten ihn zu einem kleinen Preis verkauft, in einem Zustand, wenn die Frau daran dachte, dass sie durch die 2 Baumwolle-Säcke Josef abkaufen könne, dann ist dies nichts verwundernswert. Es kann sein, dass dies stimmt. Vor allem, wenn wir uns anschauen, dass das Land, aus dem diese Karawane kam, keine Baumwolle vorhanden war oder Watte vorhanden war und deswegen diese einen hohen Preis hatte und die Frau tatsächlich dachte, dass sie ihn, das Kind, abkaufen könne dadurch. Aber jener Preis, den diese Menschen hatten, war ebenso gering. Diese Menschen, die dort saßen, um den verheißenen Messias herum, diese 250 Menschen, der Preis, den sie hatten, war genauso klein. Aber das ist ein extremes Beispiel der Liebe, noch höher als das Ereignis von Josef. Und diese Liebe macht den Menschen blind. Die Frau dachte, dass ihre Wolle ausreicht, aber hier sehen wir, dass es hier eine ganz andere Dimension von Preisen gibt, welche den Menschen blind macht. Und solche Opfer erbringt der Mensch aufgrund dieser Liebe, wie man es sich nicht vorstellen kann. Diese 250 Menschen, die dort vorhanden waren, das Blut aus ihren Herzen strömte vor Gott, vor dem Hofe Gottes. Die Eltern dieser Menschen waren sicherlich noch am Leben. Sie waren vielleicht selber Eltern oder Großväter, aber als die Welt sie verspottete und die Welt von ihnen abließ und als die eigenen Menschen, die fremden Menschen sie verstoßen ließen und sagten, oh ihr verrückten Menschen, geht weg von uns, als sie die Ahmadiyyat annahmen. Obwohl sie groß waren, hatten die Familien sie abgestoßen, dass sie weggehen sollen. Sie waren zu Waisen geworden, denn Waise sind solche Menschen, die keinen haben, die keine Unterstützung haben. Als die Welt sie abstoßen ließ, waren sie zu Waisen geworden. Und Allah sagt, dass der Ruf der Weisen zu Gott kommt und den Hof Gottes in Wallung bringt. Und genau diese Wallung entstand, als die Menschen auf der Jalsa Salana waren und auf dem Boden saßen. Damals sagt Hazrat Muslim Maud, dass er damals im Jahre 1936 zu diesen tausenden Menschen, die dort saßen, sagt Hazrat Muslim Maud, dass es die Gebete dieser 250 Menschen waren, dass ihr hier sitzt, in dieser Anzahl. Und ihr seht das Resultat. Es waren die Rufe dieser 250 Menschen, dass ihr hier sitzt in Qadian. Heute, wie ich gesagt habe, ist die Jalsa von Qadian noch größer geworden. Und jene Menschen, die daran teilnehmen, alle Menschen, die dort teilnehmen, Frauen und Männer, ich sage ihnen allen,
dass sie auf diesem Boden, wo sie alle Möglichkeiten haben, wo nicht nur eine Sprache, also Muslim in einer Sprache die Rede hielt, sondern heute gibt es viele Sprachen, in denen die Jalsa Salana dort stattfindet. Auch die Khutbah Jumma hören Sie dort. In 8, 9 Sprachen bekommen Sie die Übersetzung der Khutbah Jumma, der Freitagsansprache. Und viele Menschen aus verschiedenen Völkern sitzen dort. Aus Pakistan sitzen Menschen dort, die keine Rechte in Pakistan haben. Sie alle sollten in sich jenen Glauben und jene Aufrichtigkeit entwickeln und jene Bindung zu Gott entwickeln, jene Aufwallung haben, die diese 200 Menschen damals hatten, deren Beispiel Hazrat Muslim Maud genannt hat. Genauso findet in Australien die Jalsa Salana statt, in der Westküste Amerikas findet die Jalsa Salana statt. Überall, wenn sie mit der Absicht sich versammelt haben, dass sie die Fahne des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hochhalten wollen und seine Botschaft in der Welt verbreiten wollen und sich und ihre eigene Bindung zu Gott stärken wollen, dann sollen sie genauso wie diese 200, 250 Menschen sich aufgelöst hatten, zusammen wurden, aus denen Pflanzen und Bäume hervorsprießen und ihre Nachkommen und die Verbreitung in Australien und in den USA und überall auf der Welt, alles was wir sehen mit unseren Augen, auch in Australien sehen wir, dass Mashallah neue Orte, Böden gekauft werden. Wenn Sie diese Schönheit dieser Jalsa Salana erweitern wollen, erhöhen wollen, dann müssen Sie Ihren Glauben stärken. Dann müssen Sie Ihren Glauben bewässern. Denn nur sich zu versammeln reicht nicht aus. Wenn diese 200 Menschen, die wie Samen ihre Auswirkung zeigten, dann ist dies heute unsere Verantwortung, dass wir dies tun und dass wir diese Aufgabe bewältigen, indem wir unseren Glauben stärken. Und wie Allah versprochen hat, wird unser Sieg kommen, inshallah. Heute sehen wir, dass damals 1 Milliarde Menschen auf der Welt lebten. Heute sind es 7 Milliarden Menschen, die auf dieser Welt leben. Mehr als 7 Milliarden Menschen. 7,3 Milliarden Menschen. Und unsere Anzahl ist aufgrund unserer Mittel sind sehr gering. Aber wir haben dieselbe Aufgabe, die unsere Vorväter hatten. Dieselben Aufgaben. Die gleichen Aufgaben. Jeder Ahmadi sollte diese Aufgabe vor seinen Augen haben. Wir haben ein großes Ziel, welches wir erlangen möchten. Und alle diese Menschen, die an der Jalsa Salana in Qadian teilnehmen, sollten wissen, dass sie in diesen Tagen sehr stark auf ihre Gebete achten sollten. Hazrat Muslim Maud sagt darüber, dass der verheißene Messias ﷺ tausende Zeichen gezeigt hat und tausende Beweise es gibt, die ihre Schönheit zeigen. Also Muslim Maud gibt als Beispiel eine Offenbarung. Yatika min kulli fajjin amik und Yatuna min kulli fajjin amik. Das heißt, aus weit und breit werden die Menschen zu dir kommen und werden dir verschiedene Preise geben und sie werden Gastfreundschaft erfahren und diese Menschen werden mit einer solchen Anzahl kommen, dass die Wege kaputt gehen werden aufgrund der Masse der Leute. Das ist ein großes Zeichen, sagte das Muslim Maud. Wann hat Allah diese Prophezeiung gemacht und gegeben? Es gibt immer noch Menschen, die dies bezeugen können, sagt also Muslim Maud, wie der Zustand der Jamaat damals war, als diese Offenbarung von Allah kam. Also Muslim Maud sagt, ich war klein und jung, aber ich weiß genau und kann mich an diesem Ausblick erinnern, dass dort, wo heute die Madrasa, die Schule ist, dass dort ein Boden war und Dreck vorhanden war und die Menschen nicht
zu diesem Ort gingen, weil das eine gefährliche Gegend war. Es ging keiner dorthin, und wenn jemand dorthin ging, dann nicht alleine, sondern 2, 3 Menschen gemeinsam, weil sie dachten, dass dort Djinn und Geister herrschen. Egal, ob dort Geister herrschten oder nicht, aber das war eine verwilderte Gegend. Und sicherlich denken die Menschen über verwilderte Gegenden, dass man dort nicht hingehen sollte und dort Geister herrschen. Hazrat Muslim Maud sagt, es gibt viele Menschen, die sagen, dass in Qadian man nicht einmal Mehl fand, und es war eine arme Gegend. Die Menschen mussten selber anbauen und Weizen anbauen. Also muss man sagen, wenn wir etwas benötigten, schickte der verheißene Messias jemanden nach Lahore oder Amritsar, um etwas einzukaufen. Und die Menschen kamen nicht hierher. Wenn jemand zur Hochzeit kam, dann passiert es manchmal, aber sonst kam niemand hierher. Also Muslim Maud sagt, ich kann mich an die Tage erinnern, als ich sehr klein war und der verheißene Messias mich mitnahm. Ich weiß, dass es das Wetter der Regengüsse war und der verheißene Messias oder Sheikh Hamid Ali Sahib nahmen mich im Schoß, um mich von den Pfützen zu beschützen. Es gab keinen Fortschritt, keine Häuser, aber auch das war eine Zeit des Fortschritts, denn es gab zwar keinen weltlichen Fortschritt, aber im Grunde genommen war dies die Zeit des Fortschritts, denn Hafiz Hamid Ali Sahib war gekommen. Davor, als in Qadian der verheißene Messias den verheißenen Messias niemand kannte, hatte Allah ihm versprochen, dass von weit und breit Menschen zu dir kommen werden und Geschenke dir überbracht werden. Und dieses Versprechen Gottes kann man in diesen Worten beschreiben: O du Mensch, der nicht einmal in deinem Viertel bekannt ist, den die Menschen außerhalb deiner Stadt überhaupt nicht kennen, der so unbedeutend scheint, dass die Menschen denken, dass Mirza Ghulam Qadir Sahib nur der Sohn ist und es nur einen Bruder gibt. Und Allah sagte, ich werde dich, Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, Ehre geben, dass du in der ganzen Welt berühmt werden wirst und die Ehre wird zu dir kommen. Das ist eine Sache, über die man nachdenken muss. Hazrat Muslim Maud sagt, ich habe selbst vom verheißenen Messias gehört, wenn man darüber nachdenkt, dann sind die Ungläubigen ebenso eine Gnade. Denn wenn Abu Jahl nicht gekommen wäre, würde der Koran nicht in dieser Form offenbart worden sein, sondern nur La ilaha illallah wäre vorhanden. Das heißt, Menschen, die Allahs gehören, sehen in jeder Hinsicht Allahs Segnungen. Auch die Gegnerschaft des verheißenen Messias der verheißene Messias sah, dass seine Ehre nun wachsen wird. Und auch heute sehen wir den Ausblick in Qadian. Aus 20, 25 Ländern sind die Menschen dort versammelt. Und wir haben neue Gebäude dort in Qadian, die errichtet werden. Über die Gastfreundschaft während der Jalsa Salana sagt Hazrat Muslim Maud, ich kann mich daran erinnern, dass zur Zeit des verheißenen Messias die letzte Jalsa Salana stattfand und ungefähr 700 Menschen dort anwesend waren. Und heute sitzen tausende Menschen in jedem Block, sagt also Muslim Maud. Tausende Menschen in jedem Block. Aber damals waren es nur 700 Menschen. Und das war das letzte Jahr des Lebens des verheißenen Messias al-Islam. Und die Organisation war so, es waren 700 Gäste und die Organisation war schwach, dass man nachts bis um 3 kein Essen bekam. Und der verheißene Messias al-Islam bekam die Offenbarung, Ja, Johann Nabi, O Prophet, O Gesandter Allahs, gebe den Hungernden Essen. Und morgens erfuhr man, dass es einige Gäste gab, die nachts um 3 vor der Küche standen und kein Essen bekommen hatten. Und der verheißene Messias Islam wies an, sofort Essen zu machen. Und das war der Zustand der 700 Menschen. Als der
als der verheißene Messias der Islam zum Spaziergang rausging, waren es 700 Menschen, die rausgingen, und die Menschen hatten dies nie gesehen. Auch 200 Menschen wären genug gewesen, um die Aufmerksamkeit der Leute zu gewinnen. Aber dieser spirituelle Anblick war sehr eigenartig. Die Menschen wollten in der Nähe des verheißenen Messias Islam sein. Und als der verheißene Messias Islam lief, stolperte er manchmal über seine eigenen Schuhe, weil so viele Menschen um ihn herum waren. Und jemand gab dem verheißenen Messias Islam seinen Schuh. Dann gab es wieder jemanden, auf den er stürzte, und sein Schuh ging verloren und so weiter. Und dies ging immer so weiter. Das war der Zustand des Spaziergangs, als die Menschen da waren. Ein Landwirt, der ein Ahmadi war, aufrichtiger Ahmadi, sagte zu einem anderen Bauern, der auch ein Ahmadi war, in Punjabi: Hast du schon die Hand dem verheißenen Messias Islam gegeben? Und er antwortete: Hier lässt mich keiner in die Nähe gehen, und wie soll ich die Hand geben dem verheißenen Messias Islam? Ich kann dort nicht hingehen. Und dieser liebende Bauer sagte: Wann wirst du diese Möglichkeit wieder finden? Auch wenn dein Körper zerstückelt wird, geh und gib dem verheißenen Messias Islam die Hand. Also Muslim Radhiyallahu sagt, das war jene Zeit, und heute sind es tausende Menschen, die hier sitzen. Es war damals sogar schwer, das Essen für 700 Menschen zu organisieren. Der verheißene Messias Islam organisierte dies dann selbst. Man konnte ihm nicht einmal es war schwierig geworden, ihm die Hand zu geben. So viele Menschen, dachte man, sind da. Und heute sehen wir durch die Segnungen Gottes, dass die Unterstützung und Hilfe Allahs für den verheißenen Messias Islam so groß ist, dass tausende Menschen nach Qadian gehen. Für sie wird gekocht gemäß ihrem Geschmack, und auch in den Jalsas der restlichen Welt. Dann zur Zeit dieser Jalsa Salana hatte der verheißene Messias Islam auch gesagt, dass jetzt die Jamaat sich sehr stark verbreitet hat. Es scheint, dass unsere Aufgabe getan ist, sagte der verheißene Messias Islam. Hazrat Muslim Radhiyallahu sagt darüber, dass in dem letzten Jahr des verheißenen Messias Islam in seinem Leben er auf die Jalsa kam und viele Menschen waren da. Und der verheißene Messias Islam sagte ständig: Allah hatte mich für eine Aufgabe in die Welt gesandt, und diese Aufgabe ist nun erledigt. Und jetzt ist so eine große Jamaat da, und solche Menschen haben den Glauben angenommen, dass wir denken, dass mein Ziel für diese Welt schon erfüllt ist. Jener Tag, an dem der verheißene Messias al-Islam und die Menschen diese Jalsa Salana als eine große Jalsa Salana sahen, und heute sehen wir, sagt der Muslim radhiyallahu, dass sogar in Lahore in einer Moschee so viele Menschen sich versammeln. Auch in London, habe ich es schon bereits gesagt, sind tausende Menschen, die hier in der Moschee sitzen. Das ist die Unterstützung und die Hilfe Allahs und ein großes Zeichen für die Hilfe Allahs. Und jene Jamaats, mit denen seine Hilfe vorhanden ist, wachsen und gedeihen immer weiter. Und in den Augen der Feinde sind wir Dornen. Die Gegner wachsen in ihrer Gegnerschaft und ihrer Feindschaft und ihrem Neid. Aber Allahs Versprechen und seine Vorherbestimmung geht in Erfüllung. Und trotz dieser neidischen Blicke der Feinde lässt Allah die Jamaat wachsen und gibt ihr Fortschritt. Es besteht kein Zweifel darin, dass dies für uns ein Grund der Freude ist. Aber genauso müssen wir uns auch um unsere Verantwortungen kümmern. Wir müssen uns um unsere Ziele kümmern, für die wir das Bad an der Hand des verheißenen Messias Islam abgeleistet haben. Und dann müssen wir schauen, dass nicht nur in Pakistan und Indien, sondern in über 200 Ländern der Welt
die Jamaat wächst und gedeiht und voranschreitet und Fortschritte macht. Trotz des Neides, welcher wächst in den Herzen der Gegner. Vorher war die Feindschaft nur in Indien oder Pakistan, in Indonesien, aber vor 2 Tagen auch in Kirgisistan wurde ein Ahmadi ermordet und Shahid gemacht. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah werde ich heute auch seine Namaz Janaza verrichten. Genauso vor einigen Stunden fand in Bangladesch die Khutbah Jumma statt, die Jumma statt, und während des Jumma-Gebets gab es eine Explosion in unserer Moschee. Es scheint ein Selbstmordattentat gewesen zu sein. Einige Ahmadis sind verletzt worden. Der Bericht steht noch aus. Möge Allah alle beschützen und keinen dadurch sterben lassen und allen Gesundheit geben. Dieser Neid und diese Gegnerschaft aufgrund des Fortschritts der Ahmadiyya Muslim Jamaat wächst immer weiter und diese wird immer weiter wachsen. Aber Allahs Vorherbestimmung hat etwas bestimmt und dieses wird immer in Erfüllung gehen, inshallah. Die Jamaat schreitet voran und wird immer weiter voranschreiten und Fortschritte machen. Der verheißene Messias al-Islam, gibt eine Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam. Wir wissen nicht, wann diese in Erfüllung gehen wird, aber diese Offenbarung lautet Langar Utado, also heb die Küche auf. Muslim sagt, wenn das ein Anker ist, dann bedeutet das, ihr sollt rausgehen. Langar bedeutet auch Anker, das heißt, ihr sollt das Anker legen und die Welt erobern. Es kann aber auch sein, dass das damit Küche gemeint ist und dass man gar nicht mehr für die Küche sorgen kann und deswegen die Menschen selber für sich sorgen werden, für ihre Unterkunft und für ihre Küche. Also Muslim sagt, wir können nicht bestimmen, was damit gemeint ist. Wir wissen es nicht. Noch können wir eine Zeit dafür bestimmen, wann dies geschehen wird. Aber solange es in unserer Macht liegt, ist es unsere Aufgabe, dass wir unsere Unterkünfte und die Gastfreundschaft wachsen lassen sollen und immer für Gäste sorgen sollen. Dafür muss mindestens in Qadian und überall dort, wo es verschiedene Jamaats gibt, muss man immer weiter für Gastunterkunft sorgen, für die Unterkunft der Gäste sorgen. Durch die Segnung Gottes geht diese Offenbarung, was der Maganaga, immer in Erfüllung. Und wir haben immer mehr Unterkünfte und Gebäude. Und auch in Qadian sehen wir, wie dies wächst. Und neue Gästehäuser entstehen. Und die Menschen bekommen sehr viele Unterkünfte. Es ist zwar nicht so wie zu Hause, aber auch die Gäste sollten darauf achten, dass das, was ihnen als Unterkunft gegeben wurde, dass sie dankbar sein sollten und immer den wahren Sinn vor Augen halten sollten und nicht nur auf die Gastfreundschaft oder auf die Unterkunft achten sollten. Es gibt eine weitere Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam, welche Muslim nennt, und zwar der verheißene Messias al-Islam hatte den Wunsch, dass alle jene Menschen in der Jamaat, die zur Jalsa kommen können, dass sie sich versammeln sollen und sich um das Zikr Allahs kümmern sollen, dieses hören und verbreiten sollen. Also Muslim sagt, wir haben zwar nicht solchen Luxus wie in Europa und außerhalb von Indien, zum Beispiel in Afghanistan oder Iran oder anderen Inseln, sind diese Dinge diese Möglichkeiten noch weniger gegeben. Also Muslim sagt, dass auch heute es Menschen gibt, die etwas wohlhabender sind als früher und reisen können, und sie sollten nach Qadian gehen, um dort auch an der Jalsa teilzunehmen. Aber wenn solche Menschen, also Muslim sagt über seine Zeit, dann werden auch solche
Länder, in denen Luxus herrscht und in denen man reisen kann. Auch von dort werden die Leute kommen und sie werden auch Geld dafür aufwenden können. Aber solche Menschen sind noch, also Muslim Maud sagt, es gibt noch keine Menschen, die so wohlhabend sind. Aber heute sehen wir durch die Segnungen Gottes, dass es in vielen Ländern der Welt Menschen gibt, die nach Qadian gehen. Also Muslim Maud sagt, die meisten Menschen, Ahmadis, leben in Indien und sagt das Muslim Maud und es gibt meistens Männer in größerer Anzahl, die zu Jilsa kommen können. Also Muslim Maud sagt, es gibt viele Menschen auf der Welt, die schwach werden, wenn der Fortschritt kommt. Das ist das, worum man sich kümmern muss. Sie denken, dass die Jamaat gewachsen ist und es ausreicht. Ich möchte diesen Menschen sagen, dass jeder Mensch, der nach Qadian kommen kann, wenn er nicht nach Qadian kommt, dann wird das eine Auswirkung auf seine Kinder und seine Nachbarn haben. Ich habe gesehen, wenn jemand nur einmal im Jahr zu Jalsa Salana kommt mit seiner Familie, dann bleibt in ihren Kindern die Ahmadiyyat vorhanden. Und obwohl die Kinder noch nichts über die Ahmadiyyat Bescheid wissen, sagen sie zu ihren Eltern, Vater, bringe uns nach Qadian, um zu reisen. Und in ihren Herzen entsteht in der Kindheit schon die Liebe zu Ahmadiyyat. Und wenn sie älter werden und erwachsen werden, dann zeigen sie, dass sie wahre Ahmadis sind. Das heißt, auch für die Kinder hat diese Jalsa eine große Auswirkung. Ein Kind ist immer begeistert von einer solchen Versammlung. Dieses Kind sieht eine religiöse Versammlung und erfährt eine Ruhe. Und es ist eine interessante und bemerkenswerte Veranstaltung für ihn. Und jeder, der das sich leisten kann, sollte nach Qadian gehen. Aber vor allem in den Jalsa Salanas der eigenen Länder sollte man teilnehmen. Also Muslim Maud sagt, die Eltern, die ihre Kinder zu Jalsa mitbringen, lassen auch diese Liebe in ihren Kindern entstehen. Und irgendwann werden die Kinder sagen, dass sie die Jalsa besuchen wollen. Und dann geht er immer weiter in seinem Schritt voran, wie ich gesagt habe. Deswegen sollte man nach Qadian kommen und keine Ausreden hervorbringen, die unnötig sind, die man behandeln kann. Das ist nicht nur ein Ungehorsam, wenn man nicht zu Jalsa kommt, sondern es ist auch ein Sulm, eine Tyrannei, ein Unrecht gegenüber den Kindern, das man ihnen antut, dass man ihnen diese Jalsa nicht gewährt. Vor allem die Menschen von Indien und die Ahmadis sollten versuchen, unbedingt nach Qadian zu gehen, zu Jalsa. Also Muslim Maud sagte, noch sind keine wohlhabenden Menschen in unserer Jamaat und sie haben nicht die Möglichkeit, sofort zu reisen und es gibt große Umstände, die man aufnehmen muss, um nach Qadian zu kommen. Aber wenn durch die Segnung Gottes eine Zeit kommt, wenn große wohlhabende Menschen in unserer Jamaat vorhanden sind oder die Reisen einfach geworden sind und nicht so teuer sind und die Menschen auch Möglichkeiten haben, dann werden aus allen Ecken der Welt die Menschen kommen. Vor 60 Jahren schien es sehr schwierig, dass die Menschen nach Qadian kommen aus verschiedenen Ländern. Aber heute sehen wir, wie Allah uns gesegnet hat. Also Muslim Maud sagt, wenn es in den USA wohlhabende Menschen gibt und die Reisen übernehmen kommen, dann werden sie neben der Hajj, wird es für sie auch wichtig sein, dass sie 1-2 Mal nach Qadian zu Jalsa Salana kommen. Es wird uns gesagt, dass wir Nauzubillah die Ahmadis nicht zu Hajj gehen und stattdessen nach Qadian gehen. Also Muslim hat gesagt, neben der Hajj. Sie sollen als erstes zu Hajj gehen, aber darüber hinaus auch versuchen, nach Qadian zu gehen. Denn in Qadian bekommen sie die Segnungen der Zentrale, obwohl dort das Khilafat nicht da ist, aber trotzdem gibt es dort eine spirituelle Atmosphäre und wenn man dorthin geht, erfährt man diese. Hazrat Muslim Maud sagt, ich habe die Überzeugung, dass ein Tag kommen wird, wenn verschiedene Menschen aus aller Welt hierher kommen werden. Und der verheißene Messias Islam hat in einem Traum gesehen, dass er in der Luft strömt und er sagt, Jesus
konnte über Wasser laufen, aber ich kann in der Luft fliegen und ich habe größere Segnungen bekommen von Allah als er. Das hatte er geträumt. Und also Musleh Maud sagt, eine Zeit wird kommen gemäß diesem Traum, dass in Qadian und dass jetzt die Eisenbahn dort gekommen ist und die Straßen dort kommen sind. Und es wird auch eine Zeit kommen, wenn die Nachricht kommen wird, dass so viele Flugzeuge gelandet sind, um nach Qadian kommen. Und so viele Flugzeuge gelandet sind. Das sind eigenartige Sachen in den Augen Gottes, aber nicht für Gott, in den Augen der Menschen, aber nicht für Gott. Und heute sehen wir, wie diese Dinge in Erfüllung gehen. Wie ich gesagt habe, aus 20, 25 Ländern sind Menschen aus Flugzeugen nach Indien gereist. Und es gibt auch lokal dort in Indien Menschen, die gar nicht früher in der Lage waren, nach Qadian zu gehen und heute dort sind. Es wird auch eine Zeit kommen, dass gecharterte Flugzeuge nach Qadian kommen werden, inshallah. Also Musleh Maud sagt, es ist die Entscheidung Gottes, dass er nach Mekka und Medina auch Qadian zum Zentrum für seinen Glauben machen möchte. Mekka und Medina sind die beiden Orte, die mit dem Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu tun haben. Er war der Stifter und Gründer des Islams und der Herr des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam und sein Lehrer und Meister. Deswegen sind beide Orte segensreicher als Qadian. Aber nach Mekka und Medina hat Allah Qadian zum Zentrum der Rechtschaffenheit und der Führung gemacht, nämlich der Ort, den der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam betreten hat, der sein Ort ist. Er ist das Abbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und es ist das Zentrum des Glaubens. Und ich muss mit Bedauern sagen, dass Mekka und Medina waren segensreiche Orte und waren auch Zentren des Tabligh. Aber die Menschen dort haben diese Aufgabe vergessen. Aber das wird nicht immer so bleiben, inshallah. Ich bin davon überzeugt, dass ich habe die Überzeugung, dass Allah in diesen Orten in Arabien die Ahmadiyyat implementieren wird und diese segensreichen Orte Mekka und Medina werden ihre wahre Herrlichkeit wiedergewinnen. Eine Ermahnung für die Menschen, die die Jalsa besuchen, die in Qadian dies hören und auch in anderen Orten. Nach der Dankbarkeit gegenüber Allah möchte ich, sagt das Musleh Maud allen Menschen die Ermahnung geben, dass alles, was Freude bedeutet, es auch Schwierigkeiten gibt. Dort, wo es Blüten gibt, gibt es auch Dornen. Genauso gibt es auch Neid und Schwierigkeiten und Probleme. Alles, was schön ist, und man dazu gelangen möchte, da muss man Wege zurücklegen, die schwierig sind. Und kein Mensch ist in der Lage, Fortschritt zu erlangen, solange er nicht Probleme und Schwierigkeiten und Qualen durchmacht. Deswegen müssen auch die Gemeinden und Gemeinschaften der Propheten Qualen und Leid erdulden. Es gibt Phasen des Leides, dass die Menschen mit schwachem Glauben vom Glauben abfallen. Und es gibt große und kleine Schwierigkeiten. Aber selbst bei kleinen Schwierigkeiten gibt es Menschen, die in Versuchung kommen und weggehen. Also Musleh Maud sagt, einmal kam ein Gast aus Peshawar nach Qadian. Zu jener Zeit pflegte der verheißene Messias nach dem Maghrib-Gebet sitzen zu bleiben und sich mit den Gästen zu treffen. Und die Anhänger haben eine große Bindung mit ihren Propheten. Und sie sehen nichts als den Propheten und sie schauen auf nichts anderes als auf den Gesandten. Genauso wie es eine Überlieferung von Mufti Muhammad Sadiq Sahib gibt, dass einmal in den Jalsa-Tagen, als der Muslim Islam rauskam und viele Menschen sich um ihn herum versammelten, eine ganze Masse sich um ihn herum versammelte. Ein Mensch wollte den verheißenen Messias die Hand geben und ging raus und fragte, hast du dem verheißenen Messias die Hand gegeben? Und er sagte, dass es überhaupt nicht möglich ist, aber er sagte, nein, du sollst da hingehen, auch wenn du dadurch Leid erfährst. Du wirst das nicht jeden Tag bekommen. Und er ging dorthin und gab dem verheißenen Messias die Hand. Das heißt,
wenn diese Menschen den Propheten sehen, haben sie einen Eifer, und dieser Eifer ist so groß, dass es wie eine Aufwallung ist für die Menschen, und die Menschen standen auf und rannten zum verheißenen Messias Islam, auch wenn es wenige Menschen waren, aber jeder wollte in der Nähe des verheißenen Messias Islam sitzen. Und ein Mensch, der stolperte, er wusste nicht, über den Rang des verheißenen Messias Islam, und er machte seine Gebete, seine Sunna, und die Menschen warteten erst, aber dann gingen sie nach vorne, und auch er ging dann nach vorne, als er dies sah, und jemand, der betete, dessen Ellenbogen bekam er ab, und er sagte, was ist das für ein verheißener Messias, dass die Menschen einem mit Ellenbogen wehtun? Was ist das für ein Messias? Und dieser Mensch stolperte deswegen an dieser Kleinigkeit, dass er einen Ellenbogen abbekam, und musste weggehen und wandte sich ab von der Jamaat. Das heißt, es gibt auch, wenn das Licht kommt, gibt es Menschen, die sich noch mehr verfinstern. Also Muslim Radhiyallahu sagt, ich möchte auch den Leuten, die nach Qadian kommen, die Ermahnung geben, und auch diejenigen, die zu Jalsa kommen, wenn sie etwas Leid oder Qualen erdulden müssen, dann seien sie unbesorgt, und sie sollten deswegen nicht stolpern. Und das sollte man immer wissen, egal ob es hier ist oder an anderen Orten ist, die Jalsa. Natürlich muss man versuchen, gastfreundlich zu sein, und die Menschen versuchen dies auch, aber trotzdem gibt es manchmal Dinge, die übrig bleiben, die nicht die Dinge übrig lassen, Organisationsschwächen. Und deswegen möchte ich auch den Leuten sagen, die nach Qadian gegangen sind, wenn es Schwierigkeiten gibt, sollten sie diese mit Freude annehmen und nicht und nicht darauf stolpern in ihrem Glauben. Möge Allah die Jalsa Salana von Qadian und alle anderen Jalsa Salanas durch seine Segnungen bereichern, überschütten und diese mit Erfolg enden lassen, und möge jede Jalsa Salana die Segnungen Gottes zu sich aufnehmen, und mögen alle Teilnehmer die Gebete des verheißenen Messias Islam mögen für sie in Erfüllung gehen. Wie ich gesagt habe, in Kirgisistan, es war ein ehemaliges Land in Russland unter der UdSSR. Dort wurde ein Ahmadi zum Shahid gemacht, Abdul Jiluf Yunus. Er ist am 22. Dezember um 8:50 Uhr in Kirgisistan, im Westen Kirgisistans, in einem Dorf war er. 2 Menschen feuerten auf ihn, und er verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war draußen vor seinem Haus mit einem Verwandten, als 2 Menschen kamen und auf ihn feuerten. 12 Mal feuerten sie ab, und 7 Patronen bekam er ab. Der Nachbar wurde nicht angegriffen, nur Yunus Saib wurde angegriffen, und diese Menschen liefen weg, nachdem sie ihn angegriffen hatten. Er musste ins Krankenhaus gebracht werden, aber verstarb dort. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Bruder und Vater sind ebenfalls Ahmadis. Es wurde die Janaza verrichtet, weil dort keine Ahmadis waren, musste jemand anderes sein Janaza verrichten. Ein guter Maulvi war das, und er sagte auch, dass dies ein Mord war, der im Unrecht geschah, und niemand darf ermordet werden. Später kamen die Ahmadis, und da wurde auch das Namaz Janaza Raib verrichtet. Es war auch die Gefahr da, dass die Maulvis dort irgendwas tun werden, aber dort fand dann auch das Begräbnis statt, und
Die Investigation Department dort, die Polizisten sind dort gekommen, haben einige Ahmadis mitgenommen und Informationen eingeholt. Über die Jamaat wurde ihnen berichtet. Und sie waren sehr verwundert. Sie sagten, wir haben ganz andere Sachen über euch gehört. Und sie sagten, sie werden alles tun, um diesen Fall zu lösen. Und die Polizei versucht dies auch. Und 2 Mörder wurden festgenommen. Und sie sagen, dass es aus Syrien Menschen waren. Und dort ist ein Mensch dorthin gegangen, aus Syrien. Und sie hatten den Auftrag bekommen, 4 Ahmadis zu töten. Ein Ahmadi wurde dort ausgeraubt erst und wurde gefoltert und seine Knochen brachen. Und er war verletzt, aber Allah hat gesegnet und vor 2-3 Tagen Allah hat ihm Gesundheit gegeben, er ist in Ordnung. Aber hier wurde ein Ahmadi ermordet und diese Menschen haben ihn ermordet. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Die Polizei versucht auch weiter zu investigieren. Möge Allah alle Menschen zu ihrem Ende führen, die dies machen. Die lokalen Ahmadis haben geschrieben, dass dieser Mord an Yunus Sahib in den Menschen, in den Ahmadis, zwar Schmerzen hervorgerufen hat, aber sie fürchten sich nicht und sie sagen, wir glauben an Allah und an seinen heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Offenbarung, dass der Messias, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam, dass wir seine Botschaft immer weiter verbreiten werden. Durch den Segen Gottes sind sie Ahmadis mit großem, starken Glauben. Abdul Jalilov Yunus Sahib wurde im Jahre 1978 geboren und machte im Jahre 2008 das Bait. Er war einer der ersten Ahmadis dort. Auch seine Verwandten er bekam auch viel Feindschaft von seinen Verwandten wegen der Ahmadiyyat und er suchte stets nach spirituellem, religiösen Wissen und auch mit Mubalirin war er ständig in Kontakt. Und immer wenn es um den Glauben und die Religion ging, war er immer froh, wenn er etwas lernen konnte. Er betete immer regelmäßig und auch während des Shahadats war er Generalsekretär der Jamaat, ein sehr aktives Mitglied der Jamaat. Und er hat eine Frau, 3 Töchter und einen Sohn hinterlassen. 9 Jahre ist die ältere Tochter, 6, 3 und 2 Monate ist der Sohn alt. 6 Jahre und 3 Jahre sind die beiden anderen Töchter. Unser Muballigh, der dort schon dort gelebt hatte, früher sagt, Yunus Sahib war der einzige Ahmadi in seiner Verwandtschaft erst und dann machte auch seine Frau das Bett. Er war ein sehr liebevoller Ahmadi und liebte das Khilafat und den verheißten Messias al-Islam. Er lächelte stets und war immer sich sehr stark bemüht, den Glauben zu verbreiten und seine Gebete waren immer sehr aufgewühlt und er versuchte immer für den Fortschritt der Jamaat in Kirgisistan zu arbeiten und betete auch dafür und respektierte die Jamaat-Amtsinhaber und die Mubalirin und war immer sehr liebevoll. Einige Mubalirin mussten weggehen und er war sehr besorgt, dass die Mubalirin das Land verlassen mussten. Auf dem russischen Boden und heute in Kirgisistan ist er der erste Shahid, der auf russischem Boden, dessen Blut vergossen wurde für die Ahmadiyyat. Möge Allah seine Ränge erhöhen und möge jeder Tropfen seines Blutes das Mittel sein, um viele, viele Menschen zur Ahmadiyyat zu führen. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seine Kinder beschützen und ihnen die Kraft geben, in ihrem Glauben und ihrer Überzeugung voranzuschreiten. Wie ich gesagt habe, werde ich nach dem Gebet das Namaz Janaza
berichten. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر